hallo und herzlich willkommen zu einem part world of tanks und zwar auf dem testserver wir spielen mit dem löwen deutscher achterpanzer t8 ist ein goldpanzer habe ich jetzt gar nichts drauf ob das wird nicht gut für mich ausgehen aber das ist mir gerade egal denn schließlich möchte ich ja spielen ja wir sind hier auf der map windstorm das ist ein 7 8er match g9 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 ja wir fahren hier ganz gemütlich 41 bulldog wir passen natürlich auch auf dass wir nicht entdeckt werden bzw dass wir lang genug leben um genügend schaden zu drücken ja weil hier zu tun muss er ja wenn ich manchmal echt nicht realistisch ohnehin ein kreisverkehr kommt denn von da jemand und noch ein auto weniger er sieht so aus t26 20 20 20 20 21 22 23 23 24 24 25 26 25 25 26 27 28 28 29 29 30 29 30 30 30 31 31 31 32 33 33 33 33 34 35 37 34 35 35 37 38 39 39 39 42 42 42 42 42 43 44 44 44 45 45 45 45 45 45 45 45 46 45 46 45 46 46 wir wollen natürlich verbauen wir jetzt den motor ein und den holen wir uns dann natürlich auch noch mal britches machen wir uns gleich die gern ketten motor mount dann gehen wir in die garage das primary das primary da machen wir über ein häkchen dann nehmen wir mal nur die mit weil wir da und den noch welche haben dann war die auch mit genauso wie beim tiger 2 stellen wir das noch ein dann akzeptieren wir ja und dann fahren wir e 75 artikel 2 dann passen wir das aber noch mal an daran so so und dann geht es los der e 75 heavy tank der deutschen also das müssen wir gewinnen das müssen wir gewinnen da ich top tier bin bei uns im team und deswegen müssen wir das gewinnen die 49 dort jetzt waffenträger auf pz 4 ferdinand das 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 und sagten bei den musik Sekunden der Nachladezeit und sagten Untertitelung des ZDF, 2020 Untertitelung des ZDF, 2020 We've lost a track! We've lost a track! We've lost a track! We've lost a track! That one didn't go through! Track repair! Drive on! We've lost a track! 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 We've lost a track!